Ich bin Charles d'Artagnan. Seit ich denken kann, will ich ein Musketier sein. D'Artagnan, seid ihr der Sohn der Shields? Ja. Wie her träume ich davon, die Farben des Königs zu tragen und ihm zu dienen? Ihr werdet zunächst ein Kadett und irgendwann vielleicht ein Musketier. Hey! Verzeihung. Was, das ist alles? Ihr wollt also, dass ich einen Krieg beginne gegen Protestanten und England? Mein Gott! Es wäre klug, Angst zu haben. Frau Reminenz. M'lady. Buckingham und die Königin werden sich endlich wiedersehen. Die Königin zieht die Schande dem Krieg vor. Dann soll sie die Schande haben. Schütze! Schütze! Und wir den Krieg. Der König hat keine Freunde. Er hat nur Untertanen und Feinde. Also sieben gegen drei. Mir scheint, wir sind zu viert. Alles, was ich getan habe oder noch tun werde, soll den Ruhm Frankreichs mehren. Sie wollen meinen Frieden nicht? Sehen wir, ob Ihnen der Krieg schmeckt. Aus dem Weg! Musketiere! Ihr seid Soldaten, um zu sterben. Ich bringe euch dorthin, von meiner Stärkung. Hör auf! Hör auf! Wie? Hör auf! Wenn es dir die Serie ist,皆さん kommt.